Das ist der USA-Man, jawohl. Der Super Captain Amerika. Hier, komm. Passt doch. Sehr schön. Gut. Was ist unser Auftrag? Was müssen wir machen? Triff dich. Hä? 500 Machtstufen. Bringt Jimbo seine Brieftasche zurück. Jawohl. Komm, wir bringen um Jimbo, weil wir sind ja nur wirklich am Decken. Der Selbstjustizler verdirbt einem den Spaß am Vollzug! Ja. Ich muss echt zugeben, ich bin fast ein bisschen beeindruckt. Komm zum Kuhn-Versteck. Ich habe eine kleine Überraschung für dich. Kuhn Ende. So, jetzt bringen wir dem anderen zuerst mal hier das Dings da zurück. Keine Ahnung, was wir da zurückbringen, weiß gar nicht. Auf jeden Fall ist es so. Nachher gehen wir mal ins Kuhn-Versteck. Und dann schauen wir, was es gibt. So. Jimbo's Gun. So. Geil, du hast ihn gefunden. Hör zu, Selbstjustizler. Falls du mal ein Problem hast, ruf mich und Ned. Wir feuern dann so lange auf dein Problem, bis es keins mehr ist. Grüß dich, Neuer. Was kann ich für dich tun? Oh, Amateurfunkgerät. Haha, ja. Aha, Ned und Jimbo, Meisterschütz. Nein, das ist ja sowieso ein Aufruf, den kannst du machen. Oh, leck, freue ich mich drauf. Mann, ich brauche unbedingt so ein Selfie-Foto mit dem furzenden Patrioten. Jawohl, brauchst du dringend. Oh, der furzende Patriot. Ja, wir sind Danke, der furzende kriegst du zweiten nach rechts auf Kunstwerk. Ja, schön. Ja, bei mir kaufen viele Superhelden ein. Gut. Ja, was kann man mit dir kaufen? Was? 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 Scheiß. Ach komm, wir kaufen hier mal da. Superheld. Da die Ausrüstung da. Ja, Rezept. Einfach Rezept hier. Sehe mich bald wieder. Zwei von denen hier. Klebband können Freugänge mal kommen. Man kann nie genug Survival-Equipment haben. Ja, hast du recht. Bis ja, die Tage. Hast du voll recht. So. Er hat mit dir ein Selfie gemacht. Okay. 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 Ah, mit dir hast du eins gemacht. Mongo. Hat hier noch eins machen hier? Nein, geht's noch. So. Also, das nächste Ziel wäre... was? Ah, Kuhn-Versteck, genau. Kuhn-Versteck. Oh, wir hätten gerade schnell ein Schnellreise-Dings hier neben uns. Oder? Ah, hier ist es. Hier. So. Wo ist direkt hier zum Kuhn-Versteck? Oh, schnell, schnell, schnellste. So. Und hier. Aber. Wir hören mühsam, dass alles läuft. Komm, dann gehen wir hier schnell, dann sind wir da direkt bei der Hitta und schauen. So. Ui. Geht das schnell? Oh, bitte schön. Aber bitte schön. So. Oh, Entschuldigung. Kuhn-Versteck. Das altbekannte Passwort. Hä? Hol. Netflix. Verdien dir. Freunde. Was? Scramble. $1000. Verdien dir. $1000. Hol. Kuhn. Firmen. Verdien dir. Freunde. Scrambles. Ja, will mich jetzt verarschen oder was? Aha, da unten steht jetzt mal. Ah, ich blöder Mongo. Jetzt Passwort gewechselt. Was? Hol? Hol. Hol. Scrambles. Schnell. Nein, nein, nein. Wir können den Super Craig-Film nicht vor der Humankind Netflix-Serie machen, Leute. Das ist Quatsch. Naja, wir könnten Super Craig im zweiten Coon & Friends-Film einführen. Das wäre ja voll die DC-Nummer. Das geht nicht. Ah, Arschlord, setz dich. Sorry, könnte ich kurz mit Arschlord reden? Klar doch. Los, komm, Blitzfreak. Ich folge dir, Moskito. Ja, für das es so kurz ausgeschaltet hat, sich gelohnt. Ja, super, ja, toll. So. Ah, Neuer, setz dich. Ah, setz dich. So. Arschlord, ich wollte dir sagen, dass wir entschieden haben, dass du deine eigene Netflix-Serie kriegst, gleich nach der Blitzfreak Fox Miniserie und dem dritten Coon and Friends Film. Glückwunsch! Merci! Okay, dann ab mit dir und kümmere dich um deine Mission. Wollte dir nur die Neuigkeit mitteilen. Ja, merci. Was willst du, Neuer? Ich hab dir schon 2 Klassen gegeben, mehr gibt's nicht. Wer will mehr? Oh nein. Nein, nein, du bekommst keine 3. Klasse. Neuer? So. Neuer, nicht mit diesem Dackelblick. Niemand bekommt 3 Klassen. Du glaubst nur, weil du mit ansehen musstest, wie dein Dad deine Mom fickt, hast du einen Mitleidsbonus? Ja. Ach, tut mir leid. Das wollte ich nicht. Okay, rein hypothetisch. Was für eine Klasse würdest du denn noch haben? Oh yes, ich bekomme nur eine Klasse. Ich bekomme eine Klasse. 3. Klasse. Assassine, Gadgetmeister. So, das muss wohl überlegt sein. Gadgetmeister. Der Gadgetmeister besitzt eine Riesensammlung explosiver Spielzeuge aus dem Skymall-Katalog, mit denen er Freunde beeindruckt und Gegner zur Verzweiflung bringt. Gut. Assassine. Assassine, ja. Der Assassine ist spezialisiert auf Angriffe, ja, bei denen das Blut nur so spritzt, wenn es an den Saubermachen geht. Verschmilzt er mit dem Schatten. Psychiker. Psychiker haben wir keinen. Nächtliche Erwerbsungen haben Geistespsychiker eine Waffe gemacht und mit dem Freund der Stärke Feinde schmecken. Cyborg. Hier ist aktive Cyborg ist in Asche zu reden. Er ist mit seinen mächtigen Angriffen die Gegner heranziehen und wegstoßen der Herr des Schlachtfeldes. Elementarist. Wenn der Elementarist in der Nähe ist, braut sich immer ein Sturm zusammen. Blitze und Eis und Gegner halten die Luftfeuchtigkeit bei angenehmen 40 Grad. Speedster! Ja. Das ist ein wichtiger Moment in deinem Superheldenleben. Ich hätte etwas mehr Begeisterung erwartet. Ja, was nicht mehr. Elementarist! Cyborg! Was nicht mit der? Cyborg. Mehr Maschine als Mensch. Ja, nehmen wir halt Cyborg. Aber dann müssen wir deine Hintergrundstory ändern. Die ist echt dämlich. Oh nein. Springen wir noch mal in die Vergangenheit. Oh nein. Als du ein Kind warst. Oh nein. Du konntest nicht schlafen, aber es lag an den seltsamen Lichtern am Himmel. Du gingst zum Spiegel. Wir gingen zum Spiegel. Dort sahst du ein Kind, das vielleicht nicht von dieser Welt war. Und dann hörtest du fremdartige Geräusche auf dem Flur. Okay. Du gingst hinaus und sahst 2 Einbrecher und ein Alien. Du musstest sie mit Hilfe deiner neuen Kräfte aufhalten. 2 Einbrecher und ein Alien. Kraft strömte durch deine kybernetischen Glieder, als du dich auf deine oberste Direktive konzentriertest. Schütze den verirrten Alien auf deinem Flur. Hey, was machst du hier? Doch sie ahnten nicht, dass du kein gewöhnliches Kind bist. Du warst ein Cyborg mit schockierenden Fähigkeiten. Okay. Eine davon hast du direkt demonstriert. Faraday entkäfige. Schock einen Feind mit einem Entladung und stoß ihn zurück. Faraday. Hey, du kannst sie nicht einfach so weghauen. Ja, was soll das? Hey, warte. Ja. Die Genau Ladung das. ist auf die restlichen Gegner übergesprungen und schadete allen. Aber du hattest noch mehr Cyborg-Tricks auf Lager. Ganze Strategie. Schmeiß Erhalte das Programm Block und an. erzünde einen Feind. Was? Erhalte Block und erzürne einen Feind. Gut. Aber ich schaffe. Ich bin gerade so verdammt wütend. Dieses kleine Arschloch braucht eine Abreibung. Der Eindringling verpasste dir eine. Dein Block hat den Schaden absorbiert. Ja. Ich bin stinksauer. Die Einbrecher blieben auf Distanz. Kein Problem für deinen nächsten Angriff. Fatale Anziehung. Du hast die scheiß Kraft Ziehe benutzt. Gegner zu dir heran und füge ihn schon zu. Gut. Ja. Au, wie funktionieren Magnete Ist mir überhaupt? besser gefallen, ja. Ein Gegner war standhaft. Zeit für die schwereren Geschütze. Oh, jetzt, Achtung, jetzt, Achtung. Oh, jetzt geht's dir an den Arsch. Oh Mann, Oh je. Er ist mehr Maschine als Shit. Mensch. Ja. Passiert, ja. Das Alien nahm dich bei der Hand und führte dich in einen dunklen Raum. Und da sahst du, dass dein Dad deine Mom gefickt hatte. Boah, das ist ziemlich tragisch. Tut mir leid. Wollten Ja. dir die Aliens mit diesem Anblick helfen oder wollten sie dich provozieren? Man weiß es nicht. Okay, ab mit dir, Arschloch. Du hast noch eine Menge zu tun. Merci, ja. Dankeschön. So, jetzt muss ich mal meine Kräfte managen hier. Die Furzattacke ist schon schön und recht. Der Dreifachbrand, wo alles in Brand hat, ist gut. Der Rückstoß. Rückstoß und Ekel habe ich euch, aber das hier muss ich ersetzen durch... Das hier hat mir hier gut gefallen. Das ist super. Das ist super, ja. Der hier hat zwar noch 3 Vorteile, aber das andere mehr bringen. Was machst du da hier? Hey, ist gut. 250, 42, 200 bis. Kann so, nein, das ist gut. Nein, super. Einfach die andere. Ja, ist gut. Passt. Passt. Passt mir voll. Passt mir voll ins Konzept. Das ist gut. Hier ein Crafting. Crafting, Kostüm. Panzerhelm. Keine Stoffe mehr. Keine Stoffe. Gut. Jawohl. Das geht. Das geht. Ich spüre das. Das geht. So. Und wir gehen raus. Oh nein, wir können mal grad wieder mal da sein. Verkomme ich irgendetwas auf, wo ich vor nicht aufgekommen habe, durch nicht vorhandene Spezialkräfte. Hier sicher nicht. Katze. Oh. Ja, nein. Ja, alles geholt. Ja. Das ist das WC. Ja, habe ich die Scheiss. Ah ja, habe ich bestanden. Ja. Hey, wir bestanden hier. Gibt's nichts zu holen? Nein. Hier gibt's nichts mehr zu holen. So, gut. Oh. Was ist der nächste betäubte Hörer? Hey, hier ist Blitzfreak. Geht zum Spielplatz. Einer der Freedom Pals will was von uns. Ja, die Freedom Pals im Spielplatz, Achtung! Schnellste in der Stadt! Ja. Das geht aber, ja, du. Bau keine Bruchlandung! Fantastisch! Egal, komm, mir läuft alles auf. Egal. Bis dann! Bis dann! Bis dann! So. Ah, aber die Kraft haben wir noch nicht. Werbesendungen, Schrott. Schrott. Schrott, nein, das Tier geben wir nicht das Tier. Schwulinski da hier, wir haben hier ein paar Sachen schon gefunden. Hier, so, was haben wir hier auf dem Spielplatz? Was geht auf dem Spielplatz? Was geht ab hier? Was ist los? Einer der Freedom Pals will sich echt mit uns treffen? In der SMS stand, es wäre dringend. Aber warum sollten die Freedom Pals mit uns reden wollen? Vielleicht ist es ja auch eine Falle. Ganz ruhig, Kuhn-Freunde. Ich bin nicht zum Kämpfen hier. Toolshed. Toolshed. Lange nicht gesehen. Toolshed ist ein visionärer Gadgetmeister. Und ein verfickter Verräter. Hört mal her. Wunderarsch hat gestern Abend geholfen, meinem Dad den Schlüssel wegzunehmen. Wunderarsch, ich weiß nicht, warum du meinen Dad gerettet hast, aber ich schuld dir was. Das wollte ich dir nur sagen. Du gehörst zwar zum falschen Franchise, aber wenn du je Hilfe brauchst, revanchiere ich mich. Oh, du denkst, Wunderarsch interessiert sich für dich? Du bist bei einem Loser-Pleitegeier-Franchise mit einem Wichser im Rollstuhl als Chef. Wenigstens ist er kein fetter Handy-Dieb. Nicht der schon wieder. Timme! Timme! Ist es euch nicht peinlich, dass ihr nur Spuren findet, wenn ihr sie klaut? Wo ist Dr. Timmys Telefon? Sorry, Freedom Pussies, aber diese Info ist geheim. Hört auf, gegen die Handelskammer zu ermitteln. Überlasst es den professionellen Superhelden. Ja klar, ihr seid die professionellen Superhelden. Nur leider haben wir schon einen guten Draht zu Netflix, Mysterion. Nein, habt ihr nicht. Doch, haben wir. Wir sind gerade im Begriff, die Humankind Netflix-Serie zu starten, also... Timmy, nein, lass das. Nicht! Hör auf damit, Timmy. Er will mir den Namen aus dem Hirn ficken. Sie haben keinen Draht zu Netflix. Die Freedom Pals haben mein Hirn vergewaltigt. Kauft euch diese Pädophilen. Cool and Friends sammeln. Freedom Pals antreten. Civil War 2 hat begonnen. Jawohl! Und los geht's. Und wir sind auf Dreh hier. Besiege die Freedom Pals. Geht aus, bevor es peinlich wird. Ein da mit dem Scheiß. So. Über hier. Der, Moment. Moment. Wieder da. Sorry. Weck mich dann mal auf, wenn ich dran bin. Jetzt, ja. Er will da nichts machen, oder was? Er will gar nichts machen. Ich kann einfach warten. Hättest du gerne ein Schraubenzieher-Sandwich, Kuhn? Oh nein. Wie Hammer und Nagel. Oh nein, was ist das gewesen? Wir machen einen Retourfurz. Verlass mich auf dich. Ist nie etwas passiert. Nie ist etwas passiert. Ja, so. Ich bin dran. Hey, passiert euch nichts. So. Timmy! Was machst du? Nein, jetzt hol doch nicht die Kinder hier auf den Spielplatz. Jesus Gott. Nein, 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 jetzt müssen wir gegen Kinder kämpfen. Geht's noch oder was? Gegen Dr. Timothy zu kämpfen ist ein gewaltiger Fehler. Mikroaggression! Schlag ihn! Mikroaggression! Beeindruckend wie immer, Mysterion. Timmy! Ich gebe dir jetzt beeindruckend wie immer die Hürenbirne. So. Auf nächsten geht zurück, sag's dir. So sieht's aus, ja, jetzt. Bam! Bam! Über! So. Hier kommt Tupperdose! Oh, Tupperdose. Oh nein, Tupperdose, mach keinen Scheiß. Du steckst voller Überraschungen, Tupperdose. Vielleicht auch voller Essensreste. Nein. Inner, ja. Gut, ich schalte aber gerade aus. Ah, alle drei getroffen! Alle drei getroffen! Jesus Gott! Gerechtigkeit kommt ohne Anleitung! Oh nein, Toolsheet, nein! Mit chirurgischer Präzision! Was ist das? Dreifachbrand. Trios Völkung verwenden verursacht. Jawohl, komm! Ah, alles früh, alles früh! Aber er brennt! Er brennt! Diabetes ist kampfbereit! Oh du, du verkönnt jetzt eine Heureise auf die Schnur, ich sag's dir. Bam! Oh, wow, habt ihr das gesehen, Leute? Du hast getroffen? Jawohl! Schaut alle her! Ich mach gleich was! Schaut alle her! Ah. Schaut, nein. wie mutig ich bin! Machst keinen Scheiß da, ich sag's dir. Plan, Delta Gamma Billy, Puff! Hey! Peng, peng, peng! Du blöder Pupsfuß! Ah, die Frau, komm jetzt zurück da noch, ich sag's dir hier, komm, hier ruf, nein, hier ruf! So jetzt. Gute Neuigkeiten, ich bin dran. Ich hab genug von dem Kack. Bam! Sag mal, hast du zugenommen? Oh, Uraldreh, komm. Angriffsmanöver eingeleitet! Nein, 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 mach's nicht, mach's nicht, mach's nicht! Überaus beeindruckend, Tupperdose. Ja, Kuhn, komm. Komm, Kuhn. Ja, so! Absolute Hühner-Attacke jetzt, Achtung. Uah. Rutsch nicht auf deinen Eingeweiden aus. Wäre schade, wenn du hinfällst und dir wehtust. Ja, blühten alle, Kinder gehen alle kaputt. Das ist die beste strategische Lesung, die wir je können. Oh nein. Nein! Ah! Jetzt hat er wieder alle geheilt. Das ist ja logisch gewesen. Das ist logisch gewesen, das geht ja gar nicht. Hier. Ah, Mann! Ja, komm, brenn mal! Brenn und bliet, komm! Brenn und bliet, du Siech! Die Pflicht ruft! Komm, ihr geht eh der nieder. Ihr geht so etwas von der nieder, ich sag mir so. Ich muss echt ganz dringend mal. Müsst du? Ist mir jetzt gerade ehrlich gesagt scheißegal, ich sag's dir. Upsala! Oh, Ninja, komm! Das ist cool. Das habe ich kaum gesehen. Tack, nieder! Komm, hang nieder, komm! Ja! Ja! Nein, der holst nicht. Der holst nicht. Gang kaputt. Ja, kaputt. Ich bin richtig stark. Ich zeig's dir. Nein, mach's nicht. Der mach's nicht. Ah. Ja, nein. Das war ein lustiges Gesicht. Oh nein, ja, nein. Timmy. Nein, Timmy, mach nicht Timmy, nein. Oh, jetzt brennst du noch, ja, komm. Biet und brennen, komm. Wer braucht am meisten eine Tracht Prügel? Oh, jetzt kommst du so eins auf die Fresse von mir, Achtung. Federfaustschlag. Oh, von Hirn zur Hacke, Peter, cool. Komm, Blieto und sterben, komm. Ja, du sowieso. Komm. Tupperdose hält alles frisch. Ah, pass doch mal auf, Craig. Sicher doch. Komm, stirb. Ja, stirb, komm. Das ist für Scrambles, ihr Bastarde. Könnte brennen. Ja, brennt, komm. Gerechtigkeit. Komm, es brennt, ja, brennt, ja. Fertig, komm. Nein! Ah! Du bist ein Werkzeug im Kampf für die Freiheit. Oh Gott. Oh, komm, stirb, stirb und blüht. Ja, der Nieder! Ah, es ist der Nieder. Komm, Furzbombe, komm. Das gefällt mir nicht. Ah ja, mühs aber, eh. Captain Diabetes fürchtet nichts. Spüre die Macht des Diabetes. Ja, komm. Fertig. Der andere verblieb das jetzt. Und du, was machst du? Nein, oh nein, noch mehr kleine Kinder. Nein. bin dran. Oh, Kaka. Oh Mann. Hüre Schießdoktor hier. Komm, komm, stirb jetzt. Stirb! Ich lass es jetzt komm, krachen. stirb. Nicht übel, aber Diabetes. Und das machen wir Oh Gott, Arschloch hat Das sich machen wir gefühlt. retour. Aus dem Weg, Kuhn, Freunde, Daddy ist da. So! Kuhnangriff! Wieder mal! Oh, das spür ich morgen schon. Der beste Angriff! Oh Mann, bist du eine Pfeife. Schlag sie für den Kuhn, Furzkiste. Was machen wir? Sehr gut, Wunderarsch. Bam, Rückstoß, beide kaputt, komm. Oh, ich bin dran. Sorry, mir ist ein bisschen schwindelig. Wo ist der, Ja, nochmal hier. Huhn hier, so ein Dings. Los, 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 mach schon! Burrito, ja, Burrito, ja, komm. Das wird dich heilen. Ah, hier ist ein Burrito, komm. Wurde aber auch Zeit. Wurde aber auch Zeit, ja, ist gut. So. Ja! Ja, ja, wir haben eingeschlagen! Schon gut. Verreckst genau so. Oh nein, noch mehr Kinder. Oh nein. Bist kaputt. Achtung, dramatisch. Yes, wir haben gewonnen. Okay, gewonnen haben wir Empathieverstärker DNA, Brainiac Kostümset und 1,28 Geld. Das ist schön. Jawohl. Fast noch den Levelaufstieg geschafft. Fast. Ja, wir haben den Levelaufstieg geschafft. Wir sind auf Stufe 6 und einen epischen Platz haben wir freigeschaltet. Hallo, schau, was das bedeutet. In minum Büch han es gspiert, schon seit Wochen.